Ich zeige dir 10 Fantasy-Anime mit deutscher Synchro, die nicht die gleichen 0815-Geschichten wie sonst sind. Die hat fast keiner auf dem Schirm, obwohl hinter fast jedem von denen was Verrücktes steckt. Mach dich bereit für 10 echt abwechslungsreiche Fantasy-Anime. Fangen wir mit einem an, den du beim ersten Blick sicher übersehen würdest. Kein auserwählter MC, sondern ein ganz normaler älterer Kerl, der eigentlich nur in Ruhe als Abenteurer über die Runden kommen will. Er hält sich selbst für komplett unbegabt und das Einzige, was er halbwegs kann, ist parieren. Deshalb hat er sein ganzes Leben lang stur nur diese eine Sache trainiert. Was er nicht checkt, ist, dass er genau dadurch absurd stark geworden ist. Während er felsenfest denkt, er wäre ein Schwächling, blockt er völlig nebenbei Angriffe weg, an denen ganze Heldengruppen zerbrechen und schwingt ein Schwert, das andere nicht mal vom Boden hochbekommen. Alle um ihn herum halten ihn längst für eine wandelnde Legende, während er selber keinen Schimmer hat, was an ihm so besonders sein soll. Ganz anderes Kaliber und richtig düster. In dieser Welt kommen die Toten zurück und wollen nur noch eines: jagen. Die letzten Menschen verschanzen sich hinter dicken Mauern und in schwer gepanzerten Zügen und mittendrin steckt ein junger Mechaniker, der bei einem Angriff selbst halb zu so einem Wesen wird, aber genug Mensch bleibt, um zurückzuschlagen. Der Anime hat große Ähnlichkeit mit AOT und hat ähnliche Qualitäten. Wer den noch nicht kennt, sollte reinschauen. Und jetzt wieder einer, den die meisten links liegen lassen. Nochmal Isekai und so ein unfassbar langer Name. Der Held wird als kleines Kind in eine Adelsfamilie hineingeboren mit einer besonderen Gabe. Er kann den wahren Wert und die verborgenen Fähigkeiten von allem und jedem einfach durch Hinschauen erkennen. Klingt nach so einem OP-Skill, ist aber genau das Gegenteil vom üblichen von schwach zu übermächtig. Der Junge fängt wirklich klein an und wächst über die gesamte Geschichte in einem wirklich angenehmen Tempo mit. Du erlebst von der ersten Sekunde an mit, wie er lernt, wie er an seinen Aufgaben wächst, wie aus einem kleinen Jungen Schritt für Schritt jemand wird, hinter dem du wirklich stehst. Und genau dieses langsame, ehrliche Mitwachsen baut eine Bindung auf, die dir die meisten Isekai einfach nie geben. Dazu Nebenfiguren, die dir richtig ans Herz wachsen und eine Geschichte mit viel mehr Wärme, als du dem Genre zutrauen würdest. Dass der Anime gleich 2 volle Staffeln am Stück bekommen hat und das in einem einzigen Jahr, sagt dir eigentlich schon alles. Die 3. Staffel kommt auch bald. So viel Vertrauen schenkt keiner einem Anime, hinter dem nichts steckt. Tu dir den Gefallen und gib dem eine echte Chance. Bleiben wir bei Isekai. Die Story wird aber wieder düster. Ein Gamer schläft ein und wacht mitten in der Welt seines Lieblingsspiels auf, nur leider im Körper seines alten Charakters, und der war ein bis an die Zähne gerüsteter Ritter, unter dessen Helm einfach ein blankes Skelett steckt. Klingt erstmal nach Comedy, wird aber überraschend ernst, denn diese Welt ist alles andere als ein Ponyhof. Der Anime traut sich, Gewalt und richtig schwere Themen offen zu zeigen, statt sie wegzulächeln, und der Held muss schnell lernen, in was für einer Welt er da eigentlich gelandet ist. Wenn du auf solche düstere Stories stehst, solltest du reinschauen. Und wo wir gerade bei Fantasy-Spielwelten sind, kommt der Anime, bei dem ich richtig ins Schwärmen gerate. Der MC ist ein Zocker, der sich ausgerechnet das eine Spiel vornimmt, das den Ruf hat, gnadenlos schwer und gemein zu sein, und erlebt einfach dafür, sich genau die fiesesten, unmöglichsten Herausforderungen zu suchen. Und jetzt kommt der Knackpunkt, der ihn von so vielen anderen abhebt. Bei den meisten Anime, in denen es um fremde Spielwelten geht, gilt ja die eine Regel: stirbst du im Spiel, stirbst du in echt. Und nur daraus soll überhaupt Spannung entstehen. Hier ist das aber komplett anders. Unser MC hängt nicht in der Welt fest. Er loggt sich ein, er loggt sich aus, er lebt sein ganz normales Leben und geht trotzdem mit voller Leidenschaft in diesem Spiel auf. Und genau das macht es spannender, nicht langweiliger, weil die Spannung nicht aus klassischer Todesangst kommt, sondern aus echter Leidenschaft. Aus diesem Gefühl, das du selbst kennst, wenn du an einem fiesen Boss zum 100. Mal scheiterst und einfach nicht aufgeben willst. Dazu sind die Charaktere wirklich alle einzigartig, kein einziger Lückenfüller dabei, und der Anime schaut sogar immer wieder in ganz andere Spiele rein, wodurch du die Charaktere noch viel besser kennenlernst. Für mich macht dieses ständige Hin und Her zwischen drinnen im Spiel und draußen im echten Leben so unfassbar viel Spaß. Ganz ehrlich, der macht in meinen Augen vieles besser als das große Sword Art Online. Absoluter Peak-Anime. Kommen wir zu purer Magie, und bei dem fiebere ich richtig mit. Stell dir eine Welt vor, in der dein ganzer Wert nur davon abhängt, wie stark du zaubern kannst. Wer mächtig ist, steht oben in der Hierarchie, und ausgerechnet mittendrin unser MC, ein Junge, der kein einziges bisschen zaubern kann. Null. Während alle um ihn herum mit Feuer und Blitzen um sich werfen, steht er mit leeren Händen da. Aufgeben
kommt für ihn nicht in Frage. Er schnappt sich ein Schwert und kämpft sich mit nichts als kaltem Stahl und eisernem Willen durch eine Welt voller mächtiger Magier nach oben. Er stellt sich Gegnern, gegen die er keine Chance haben dürfte, und holt sich seinen Platz trotzdem, Kampf für Kampf. Und hinter dieser Sturheit steckt kein Größenwahn, sondern ein Versprechen, das er einlösen will, und genau das gibt der Story etwas, was mich echt gepackt hat. Das ist genau der Underdog, den ich liebe. Die Kämpfe sind mega, die Charaktere wachsen dir schnell ans Herz und fieberst mit ihnen mit. In dieses Worldbuilding habe ich mich richtig verliebt. Eine kleine Gruppe Abenteurer muss so tief wie möglich in einen riesigen Dungeon hinab, um eine Gefährtin zu retten, bevor es endgültig zu spät für sie ist. Nur haben sie kein Geld für Proviant, also fangen sie kurzerhand an, die Monster, die sie unterwegs besiegen, einfach selbst zu kochen und zu essen. Klingt erstmal absurd, ist aber der geniale Schlüssel zu allem. Denn über genau dieses Essen zeigt dir der Anime ganz nebenbei, wie diese komplette Welt eigentlich funktioniert, was wovon lebt, was welches Monster frisst, warum welche Kreatur ausgerechnet wo haust. Die Welt hier ist nicht bloß hübsche Kulisse, sondern ein fester Teil der Geschichte selbst, und das ist so selten und so gut gemacht, dass es für mich, zumindest fürs Worldbuilding, eine glatte 10 von 10 ist. Und obwohl du es bei einem Koch-Anime niemals erwarten würdest, da stecken richtig spannende Kämpfe drin. Ein toller Anime, der auch mit 24 Folgen etwas länger ist. Etwas älter, aber für sein Genre fast ein Klassiker. An einer angesehenen Magieschule taucht plötzlich ein neuer Aushilfslehrer auf, und der ist erstmal eine einzige Enttäuschung. Der pennt im Unterricht, hat null Bock, wirkt wie ein fauler Taugenichts, der seinen Job nur absitzt. Vor allem eine ehrgeizige, talentierte Schülerin kann ihn überhaupt nicht ausstehen. Doch sobald es ernst und richtig gefährlich wird, fällt die faule Maske. Und auf einmal steht da ein Magier, der weit mehr drauf hat, als jeder geahnt hätte. Genau dieser Kontrast macht den Anime aus. Dieses ständige Spiel zwischen fauler Lehrer, der dann eigentlich doch sehr OP ist. Das Charakterdesign ist richtig interessant, es steckt ordentlich Action und Comedy drin, und für seine Zeit sieht die Animation echt schick aus. Und wo wir gerade bei MCs sind, die so gar nicht nach Helden aussehen, jetzt kommt einer, der das auf die Spitze treibt. Ein Anime, den bestimmt nicht so viele kennen. Im Mittelpunkt steht ein fleißiger, aber ziemlich vom Pech verfolgter Dorfjunge, der eigentlich nur sein ruhiges Leben führen will. Dann passiert das Absurdeste überhaupt. Der große Held, der die Welt retten soll, stirbt durch einen komplett dummen Unfall, und um die Katastrophe zu vertuschen, wird ausgerechnet unser einfacher Bauernjunge wieder zum Leben erweckt und muss von jetzt auf gleich die Rolle dieses legendären Helden übernehmen. Ein ganz normaler Typ, der auf einmal die Welt retten soll, obwohl er dafür sowas von nicht gemacht ist. Daraus zieht der Anime seinen ganz schrägen Humor. Super originell ist das nicht, und es ist einiges an Fanservice dabei, also du weißt, worauf du dich einlässt. Für manche wird es aber bestimmt eine Menge Spaß bringen. Und ganz zum Schluss ein echter Klassiker, den viele ältere Fans bis heute feiern, der dir aber, wenn du noch nicht so lange Anime schaust, fast sicher komplett entgangen ist. Im Mittelpunkt steht ein Mädchen, das aus einer gefürchteten Familie von Kämpfern stammt und eine ganz besondere Gabe trägt. Sie kann ihr eigenes Blut formen und wie ein Schwert führen. Und genau deshalb wird sie sogar von ihresgleichen gemieden. Dann trifft sie auf einen Jungen, der nur halb menschlich ist und deshalb einfach nicht sterben kann. Zwei Außenseiter, die beide nicht so richtig dazugehören, und zwischen ihnen entsteht ganz langsam etwas, das viel tiefer und trauriger wird, als du es am Anfang ahnst. Es geht um Einsamkeit, um Akzeptanz, darum, jemanden zu finden, der einen so nimmt, wie man ist. Und das alles getragen von der wahrscheinlich schönsten Animation auf dieser ganzen Liste. Der Anime spricht einfach für sich selbst. Ein Meisterwerk von Kyoto Animation. Das waren sie. 10 Fantasy-Anime mit deutscher Synchro, die alle viel zu wenig Liebe abkriegen. Hinter den unscheinbarsten Anime stecken oft die größten Überraschungen. Jetzt aber zu dir. Welcher von den 10 hat dich am meisten überrascht? Welchen kanntest du längst und hast du trotzdem die ganze Zeit nicht angeschaut? Schreib's mir in die Kommentare. Schau noch in dieses Video rein, in dem ich dir 10 Action-Anime mit deutscher Synchro vorstelle. Dort findest du auch noch weitere Fantasy-Anime. Hypen, liken und abonnieren wäre nice. Bis dann und ciao.